So, hallo zusammen. Dieses Video hier ist schon ein bisschen älter, aber das macht nichts. Dieses MacBook habe ich bekommen, weil ich eigentlich nur die USB-Ports, beziehungsweise hat der Besitzer gesagt, da stimmt irgendwas nicht. Die USB-Geräte werden mal erkannt und mal nicht. Und der hatte auch noch einen Akku mitgeschickt zum Austausch, weil der Akku wohl auch so schnell den Geist aufgibt. Und als ich das MacBook mal angemacht hatte, kam eine Meldung, oben rechts meine ich, den genauen Wortlaut weiß ich nicht mehr. Aber wir sehen auch im Protokoll, dass alle paar Sekunden eine Meldung kommt mit Apple USB Hostport, bla bla bla, Overcurrent detected. Also meint das MacBook, es ist ein Gerät angeschlossen, weil was einfach zu viel Strom zieht. Da kein Gerät angeschlossen ist und der Besitzer auch gesagt hat, irgendwas stimmt nicht, gehen wir mal davon aus, dass irgendetwas auf dem Board nicht ganz so ist, wie es sein sollte. Und ja, ich würde sagen, wir nehmen das Gerät mal auseinander und schauen uns das mal an. Und da das Video jetzt etwas älter ist, da hatte ich noch das alte Multimeter. Das heißt, ihr seht die Messwerte nicht auf dem Bildschirm, aber die werde ich euch dann einfach sagen. So, Logic Board ist raus und wir schauen doch mal unter Mikroskop in der Nähe der USB-Ports, ob wir etwas finden. Der Rand von dem Zeug sieht aus wie ein Flüssigkeitsschaden, aber könnte durchaus auch Flussmittel sein. Das ist ja nämlich auch nur an den Kontakten überall. Da können wir auch mal, es gibt ja Flussmittel, also mit dem UV-Tracer, was unter UV-Licht leuchtet. Da können wir mal eben gucken, ob wir da was sehen oder ob das leuchtet. Muss natürlich nicht, aber naja. So, dann packen wir Multimeter mal aus in den Diodentestmodus und schauen uns mal die Rails am USB-Port an. Da haben wir 0 und 0,5 Volt. Da haben wir auch 0,5 logischerweise und oh, 0. Ja, 0 Volt und hier auch 0 Volt. Natürlich auf dieser Seite logischerweise 0 Volt, weil das ist der Anchor Point von dem USB-Port und das ist logischerweise Ground. Aber hier unten sollten wir eigentlich keine 0 haben. Das schreit nach einem Kurzschluss und deswegen auch die Overcurrent-Meldung. Hier haben wir 0,45. Da haben wir 0,6. 0,5 Volt Spannungsabfall. Da haben wir natürlich auch 0,5, weil das an den anderen mit dran hängt. Und hier haben wir logischerweise auch 0. Hier ist der Anchor Point wieder, also Ground-Seite. Und hier sollte kein Ground sein auf dieser Seite. Aber haben wir natürlich überall 0, weil das ist ein großes Lötpad.
oder eine große Verbindung, kann man sagen. Und was machen wir, wenn wir einen Kurzschluss vermuten? Wir packen die Wärmebildkamera aus. Okay, wir machen mal das Labornetzteil. Den schwarzen habe ich an das USB-Gehäuse gemacht. Labornetzteil auf 1 Volt. Und wie man sieht, hatte ich auch noch nicht die korrekten Spitzen für das Labornetzteil. Aber macht nichts, geht ja auch so. Und dann injecten wir mal 1 Volt an dem Kondensator, wo ich zuerst den Kurzschluss gemessen hatte. Und dieser wird auch heiß. Und jetzt injecte ich bei dem bei dem Lötpunkt auf dem großen Pad, um zu sehen, ob immer noch der gleiche Kondensator heiß wird. Und genau so ist es. 63, 64, 65, 67 Grad. Also ist eindeutig der Kondensator defekt, bei dem ich zuerst den Kurzschluss gemessen hatte. Und hier können wir das Ganze auch noch mal mit Isopropanol, naja, überprüfen will ich nicht sagen, aber darstellen. Ja? Und dann sehen wir auch gleich schön, dass der linke Kondensator durch die Hitze, das Isopropanol durch die Hitze, die der Kondensator dann hat, sich so schnell verflüchtigt. Ja, und da hat man es gesehen. Kommt nochmal, Achtung, und jupp. Und es hat sogar richtig schön gedampft nach links raus. Guckt euch das mal an. Auch nicht schlecht. So, dann mal ein bisschen Flussmittel dran. Und wir nehmen beide raus, beide Kondensatoren, weil ich die Kapazität nicht weiß. Und der Richter ist ja eigentlich der gleiche Rail von einem anderen USB-Port. Das heißt, die beiden haben auf jeden Fall die gleiche Kapazität. Darum nehmen wir beide raus. Dann kann ich den heilen messen und einen neuen nehmen. Und hier werde ich jetzt mal ein bisschen Low Melt Solder auftragen, damit ich gleich nicht ganz so viel Hitze brauche. Und hier werde ich auch gleich nochmal die Lötpinzette versuchen. So, und Nummer 1 ist raus. Und dann nehmen wir Nummer 2. Rein theoretisch hätte ich den zweiten Kondensator nicht ganz rausnehmen brauchen, sondern nur auf das Verschieben um ein Lötpad, dass wir nur eine Seite verbunden haben. Aber naja, so geht's ja auch.
So, und um sicher zu gehen, dass der Kurzschluss jetzt weg ist, werden wir einmal messen. Und dann schauen wir mal. Wir messen 0,526 Volt Spannungsabfall. Heißt, der Kurzschluss ist definitiv weg. Da ist er, der alte Hühnererschrecker, der Übeltäter. Die blöde Sau. So, dann nehmen wir mal den heilen Kondensator und messen den einmal. Und mein Multimeter sagt 12,3 Mikrofarad. Dann können wir uns jetzt einen anderen Kondensator nehmen und den wieder einsetzen. So, also die Lötpads habe ich soweit vorbereitet. Das heißt, mit einer Entlötlitze das alte Lötzinn runtergenommen und frisches drauf gemacht. Den Kondensator habe ich auch schon wieder eingelötet. Und jetzt nehmen wir noch den Austauschkondensator. Und ich habe zum Einlöten für den anderen Kondensator Heißluft benutzt und werde das auch für den neuen Kondensator machen. Das finde ich irgendwie ein bisschen einfacher als mit dieser Lötpinzette. Darum Heißluft. Und zu guter Letzt messen wir noch einmal mit dem Multimeter im Diodenmodus. Und wir messen 0,5 und ein paar zerquetschte. Sehr schön. Ja, Kurzschluss sollte also weg sein. Wir können das Gerät wieder zusammenbauen und testen. Okay, bevor ich jetzt den Bildschirm ganz aufklappe, muss ich erstmal ins Protokoll rein. Wegen persönlichem Hintergrundbild und so weiter und so fort. So, hier sind hier ist das Protokoll. Alle Meldungen wie vorhin. Aber wir haben keine Overcurrent-Meldung mehr. Und dann werden wir auch noch mal einen USB-Stick testen. Und er hat Saft. Und wird erkannt. Sehr schön. Dann können wir das Gerät jetzt wieder zurückschicken. Sehr schön. So, ich hoffe, es hat euch mal wieder gefallen. Und würde sagen, wir sehen und hören uns beim nächsten Mal.